Ich habe ja eben den Bert Brecht veröffentlicht für euch. Da habe ich mir gedacht, naja, so ein bisschen was Lustiges könnte auch noch sein, vielleicht an meine Situation anklingend, die ich im Moment durchlebe. Und deswegen jetzt noch ein kurzes Gedicht von Harpe Kerkeling für euch. Gab es übrigens auch mal in den 70er Jahren von einer österreichischen Sängerin als Lied. Das ist bestimmt meine letzte Zigarette. Ich gebe mein Wort. Meine letzte Zigarette. Ab morgen rauche ich nicht mehr, worauf ich wette und auch schwöre. Nur noch ein Zug aus der letzten Zigarette. Das ist bestimmt meine letzte Zigarette. Wenn ich morgens aufstehen muss, habe ich Stiche in der Brust und dem Mund ist der Geschmack von Teer und Tabak. Meine Haut ist käseweiß, auf der Stirn steht kalter Schweiß. Nachts schlaf ich schon nicht mehr ein. Das soll nun anders sein. Das ist bestimmt meine letzte Zigarette. Ich gebe mein Wort, meine letzte Zigarette. Ab morgen rauche ich nicht mehr, worauf ich wette und auch schwöre. Nur noch ein Zug aus der letzten Zigarette. Das ist bestimmt meine letzte Zigarette. Meine Freundin Christel hat Schluss gemacht, so ganz einfach über Nacht. Mich zu küssen fiel ihr schwer, mein Atem störte ihn, sie so doch sehr. Das gab mir den letzten Riss, dieser Qualm seine Pest. Christel, noch eine Chance gib mir und dann verspreche ich es dir. Das ist bestimmt meine letzte Zigarette. Ich gebe mein Wort. Meine letzte Zigarette. Ab morgen rauche ich nicht mehr, worauf auch ich wette und auch schwöre. Nur noch ein Zug aus der letzten Zigarette. Das ist bestimmt meine letzte Zigarette. Die Gardinen sind ganz gelb und die Blumen werden welk. In der ganzen Bude stinkt es nur nach kaltem Rauch. Und was bleibt vom großen Duft, ist nicht mehr als dicke Luft. Ich höre auf, es macht keinen Spaß, sonst beiß ich noch ins Gras. Das ist bestimmt meine letzte Zigarette. Ich gebe mein Wort. Meine letzte Zigarette. Ab morgen rauche ich nicht mehr, worauf ich wette und auch schwöre. Nur noch ein Zug aus der letzten Zigarette. Das ist bestimmt meine letzte Zigarette. Ich wünsche euch eine gute Nacht.